Du hast in mir ja einen gegrüßten Disney-Fans und ich liebe, was du gemacht hast und ich könnte dein Lied mit dir zusammen singen. Okay. Nein, nein, Vincent, wir gehen auch auf die Bühne. Komm, schnapp dir das Mikrofon, Vincent. Wir spielen Publikum. Wir lassen uns nicht hier einfach so ganz schnell weghauen. Du hast einen Freund aus. Mal gucken, wie viel du gewachsen bist. Wie viel ich wachse. Darf ich messen? Ja. Vor und nach dem Auftritt. Also bevor dein Auftritt war, warst du hier. Nein, 1,35,5 war vorher. 1,35,5? Ja, jetzt ist 1,37. So. Ja. 1,37. Okay, okay. 1,5 Zentimeter gewachsen. Noch 50 Auftritte, dann ist es aber schwierig. Okay, komm, dann singen wir jetzt erstmal deinen Song alle zusammen. Ja. Muss Alvar überhaupt noch mitsingen? Ja. Ja, gut. Ja, er muss sich noch ein bisschen blamieren und dann kann er gehen. Du hast einen Freund in mir. Du hast einen Freund in mir. Wenn's draußen kalt und gefährlich ist. Und du dein schönes, warmes Bett vermisst. Vergiss nie, dass du nicht alleine bist. Denn du hast einen Freund in mir. Hey Junge, du hast einen Freund in mir. Mit Junge meint sie mich. So. Und jetzt. Du hast einen Freund in mir. Aha. Ja, du hast einen Freund in mir. Du hast deine Sorgen genauso wie ich. Wir halten zusammen. Ich würd wirklich alles tun für dich. Egal was passiert, verlass ich auf mich. Denn du hast einen Freund in mir. Nein, du hast einen Freund in mir. Du hast einen Freund in mir. Genau. In mir. Und in mir. Und du hast einen Freund in mir. Ein Riesenapplaus. Antonia. Woh! Woh!